Roses. Oh, er schnarcht, oder? Warte. Hallo. Warte, er schnarcht. Mach mal die Brille ein bisschen hoch, dass sie so auf der Stirn sitzt. Sonst glaubt uns keiner, dass er schläft. Er sieht aus wie ein Schmetterling. Jetzt tun wir mal noch eingefallen, Andreas. Stecken wir noch in jedes Ohr eine Zigarette rein. Und in die Nase. Nee. Doch. Mit Rauchen, naja. Was? Kenne ich einen mit Rauchen? Er muss verkehrt rum drinstecken. Nicht mit dem Filter. Zwei. Zwei, komm bei ich, bevor das Video leer ist. Kraftzahl, zählt die Zigaretten ins Ohr. Eine ins Ohr. Sowas kannst du mit Leuten machen, die auf Kölner Kissen schlafen, glaubst du? Steck verkehrt rum. So. Kannst du nicht mehr rauchen. Nee, geht nicht. Ins Ohr stecken ist noch besser. Da geht's nicht. Copal Roses. Mensch, fett. Copal Roses. Der hat einen ganz schönen Pelz unterm Arm. Guck mal. Ja. Eine Pudelzucht. Und sieht aus, als ob einer die Beine aufmacht. Guck mal. Copal Roses. Copal Roses. Copal Roses. Copal Roses. Copal Roses. Setz mal die Brille wieder auf, die Sonne blendet. Ist besser. Ja, jetzt sieht er wieder aus wie Elvis Presswitz. Okay, ich brauche mal die Dings runternehmen. Und so ein bisschen Killer hier. Die kommt da wieder rüber. Kommt nicht. Hey, Schatzi. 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 Oh. Hier ist Sunny. Hier ist die Susanne. Tja, was machen wir denn dann? Copal Roses. Copy die Rosie. Copy die Rosie. Guck mal auf den Bildschirm hier. Guck mal hoch. So siehst du es morgen. So sehen es alle morgen. Alle können ihn sehen. Kraftzahl. Weißt du was? Wenn wir nicht schlafen, rauchen einer und trinken Bierchen. Ja.